Bei den Stadtwerken Böblingen wird ein neues Blockheizkraftwerk gebaut. Und dazu gehört natürlich ein Schornstein. Ein verdammt hoher und schwerer noch dazu. Über 60 Meter ragt dieser Kamin in die Höhe und wiegt um die 35 Tonnen. Für die Profis ist es eigentlich Alltag, so ein Monstrum aufzustellen. Für den Laien hingegen sind es beeindruckende Bilder, wenn eine derartige Masse federleicht durch die Luft schwebt. Ganz zu schweigen vom millimetergenauen Zusammensetzen der beiden Teile von Hand.